Also mal schauen, ob wir da durch können graben. Da. Oh. Lueg. Nein, da ist wirklich nichts gesehen. Wollen Sie mich? Eben, darfst du mich holen, komm. Aber jetzt fest, bitte. Nein, aber hier. Jetzt sind wir für nichts nochmal den Weg raufgespaziert. He? Aber was habe ich denn hier gesehen? Warte jetzt. Das hat doch ausgesehen, als wäre das Relikt. Ja, mit dem sehen wir es jetzt nicht. Der ist zu flach, weißt du. Ich bin hässig. Komm daher. Komm. Die wird 12. Darf da auch noch eins kaputt machen. Oh, gefährlich, gefährlich. Ja, wir brauchen ein Enteli. Nicht alle fortjagen, nicht alle fort... Nein, da bleiben. Ja, oh. Okay, wir fliegen einfach mal los. Nein, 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 nein. Ich stürze, stürze, stürze ab. Ich stürze... Ja, du bist auch nicht besser. Das hast du jetzt auch beweisen, hä? Hm. Wo bin ich? Ah! Also. Ja, also flieg voraus. Komm. Wir müssen zuerst überlegen, weißt du, und ich, wir sind schlau. So, jetzt gehen wir zuerst da rüber. Hast du gesehen? Schau, schau, schau. Hast du gesehen? Hast du gesehen, Enteli? So macht man das. Und dann schauen wir da, ob da etwas ist. Oh, schau, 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 schau. Schau. Was haben wir da schön? Ach. Ist das ein Baby? Es ist ein Baby! Schau mal die kleinen, grossen Glubschäugli so. Oh. Komm, ich gehe jetzt Pilze holen mit dem Baby. Oh, da ist auch ein Baby. Hallo. So, da ist sonst nichts mehr. Oh nein, ich brauche ein Center im Moment, bevor es weg ist. Oh. Da schau, kannst du wieder zur Mami. So. Fertig rumgeschnügelt. Ach, das ist so herzig. So, grüß dich. Ist da schon noch etwas Herziges rum? Hm? Wo ich meine Zeit ganz kann verblöden damit. Hallo? Huhu? Hallo? Ich komme einfach wieder zum Loch raus. Also, Moment. Da sehe ich das Pilzli schon mal. Aber dort... Ach so, ach so, ach so, ach so. Aber... Wir gehen zurück und gehen zuerst dort schauen. Vielleicht ist dort nämlich etwas. Es ist vielleicht noch... Er klopft mich doch nicht so. Ja, vielleicht ist dort noch etwas. Moment. Warte, langsam, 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 langsam. Gehen wir da wieder ins Loch. Mhm, genau. Komm, mach ein bisschen schneller. Säckle. Und du schaffst es. Da, säckle, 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 säckle. Tschüss, Schnuggis. Mit den Leuchtenpilzchen nebendurch. Wieder zum Loch aus. So. Und er. Hast du jetzt da gesehen? Gut, dann gehen wir jetzt mal da rüber. Oh, stopp. Da geht es nämlich runter. Ja. So. Da hier. Pilzli. Schnapp. Oh. So. Und da ist nichts, oder? Nein. Mal Gras und Gebüsch und so, aber ich meine etwas Wichtiges, weißt du, wie da die roten Blumen. Nein. Auch nichts. So. Hoi. Weg, weg, weg. So. Oh, ganze Haufen. Da unten ist ein Pilzchen, das sehe ich von hier aus. Was ist das dort oben? Ich sage nichts. Aber dort oben, schau, schau, schau. Ist jetzt das Scheiß, was wir haben entdeckt oder nicht? Das verwirrt mich. Also weisst du es? Wir gehen. Ah, es ist sicher, ich sehe es nicht richtig. Oder ist es wieder... Weißt du, jetzt meine ich wieder, es ist irgendein Relikt oder etwas und dann ist es nur von dieser Ruine, was es ziemlich sicher nämlich ist. Aber ich weiss nicht, der Scheiss ist mir wieder zusammen und dann bin ich wieder traurig die ganze Nacht. Und ja, ich klopfe mich nicht gegen so. Ich sehe mal zurück, oder hasst es mich mehr? Nein, ich komme doch eh nicht so zurück, oder? Oder komme ich so zurück? Hey, sag. Weißt du, wir machen es jetzt einfach heute. Ich will schnell ein bisschen näher her, um zu schauen. Weißt du, es kann schon sein, dass wir dort schon waren, aber wenn nicht. Oder? Was, wenn nicht? Dann komme ich hier nicht rauf. Oh shit. Ja. Hm. Hast du gesehen? Ich glaube, ich bin dort einfach nicht rauf. Ich hätte dort sicher rauf können. Ah. Also warte, dort war ein Loch gewesen, gell? Oder? Oder ist dort ein Loch gewesen und dort? Nein, Mist. Mistiger Mist! No, jetzt haben wir, glaub ich, schon etwas verpasst. Etwas. Bitte, sind wir jetzt hier oben drauf? Nein! Ach! Seich! Nein, rege mich nicht auf. Aber das Loch war da hinten, gell? Das Löchelein. Oh, Seich. Nein, das schaffen wir nicht. Das schaffen wir leider nicht. Nein, dort läuft schon wieder eine Ente in der Luft. Wie machst du das? Immer ein Cheater gehen überall. Ja, du auch. Eben, fängt einer an, machen es alle. So. Ja, no. Ja, wir schauen jetzt mal, ob wir vielleicht da oben irgendwie rüber können, aber es sieht ein bisschen schwarz aus. He? Moment, bremsen, bremsen. Weisst, schau, wenn wir jetzt dort so oben drüber watscheln, dort so oben drauf, dann könnte es doch näher sein, dass wir dann so hui, dort oben drauf können, dann hui, dort drüber, oder? Und dann da den ganzen Weg wieder zurück. Hey, was meinst du? Sieht das nicht fast ein bisschen so aus? Gell, macht fast Gattung, he? Jetzt gehen wir da zuerst runter zu dem Gepilzelte. Sturzflug. So. Pilzli. Weißt du, nein, ist echt dort oben drauf nicht einmal irgendetwas, weißt du? Oder da sind wir sicher schon dort oben drauf gesehen oder irgendetwas so. Ich kann mir das wirklich noch vorstellen. Ah. Ja, es ist einfach sehr hoch. Aber dort oben drauf, dort sind nämlich auch rote Blumen. Ah, dort sind wir noch vorhin gesehen. Ja, dort sind wir vorhin gesehen. Dort sind wir vorhin da. Dort sind wir vorhin gesehen. Da geht's ab. Da geht's runter. Ja, schau, das sind auch rote Blümchen, also ist da auch irgendetwas, oder? Oder sehe ich das falsch? Also, jetzt gehen wir da mal oben drauf. So, stopp, nicht weiter. So, also. Wenn wir jetzt von hier aus dort überfliegen, wo wir nicht herkommen, dann können wir das eh grad vergessen. Gut, und weiter. Aber hier, schau. Das sieht so aus, als könnte man doch so um den Stein herumlatschen. Ui, da ist ein Abgrund. He. Schau, schau, schau. Dort den Stein überlatschen. Ah, wollen wir es echt probieren? Wollen wir es echt probieren? Warte, schaffen wir echt das dort drüber? Schau, das sieht doch so aus, oder? Oder warte, komm, wir laufen fort ein bisschen weiter. Vielleicht geht's dort um die Kurven, nein, gar nicht mehr um die Kurven. Hast du gesehen? Das sieht aus, als wär's dort nicht schon fertig. Was wär's eigentlich nur so ein blöder Reinlegevorsprung? Moment, Moment. So. Ja, schau, schau, das ist ein Reinlegevorsprung. Dort sind wir runtergelaufen, dort sind wir vorhin gewesen. Also, wenn ich jetzt von hier irgendwo bis dort rüber käme, so flatter, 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 dann könnte ich es eventuell noch mal probieren, dort rüber zu kommen mit dem Enteli. Oder? Oder sehe ich das falsch? Ui, da geht's aber schon wieder runter, hä? Vielleicht geht's dann auch wieder rauf, Moment. Ich muss jetzt das hurtig schauen, es tut mir leid, aber... Nein, da geht's nicht rauf. Aber dort. Oder? Das hat es noch mal so ausgesehen. Nein, es sieht alles gegen nur so aus. Warte, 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 warte. Ja, Erinnerung, ich sehe es. Ich weiss. Nein, es sieht nicht so aus, als könnte ich da oben drauf, oder? Mal da, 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 da. Jawohl. Quack nochmal fort hierher. Oh, dort ist sicher wieder irgendetwas versteckt. Aber jetzt probieren wir zuerst dieses aus. So, warte, da ist das Pilz. Das nehmen wir auch noch gleich heute mit. Das sieht so speziell aus da innen. Schau, warte, da. Gell? Sieht speziell aus. Also, schaffen wir echt das von hier aus dort rüber? Hä? Warte. Warte. Nein, ist eben henne weit, gell? Ist schon henne weit. Schubli hui. Wenn wir es echt wagen. Ja, dort hinten. Ja. Darum, wir probieren es jetzt einfach mal. Und sonst ich komme nicht mal da drüber. Oder? Ah! Da. Ah, oh, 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 oh. Also, probieren wir. Ah. Darf ich nicht runterschauen? Nein, das schaffen wir nie. Du, Enteli, kannst doch ein bisschen, weißt du, so ein bisschen gegen Opsi. Nein, nicht gegen... Nein, Opsi. Ops, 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 Ops. Ich glaube es einfach nicht. Das kann doch nicht sein. Ja, ich muss jetzt ehrlich gesagt nicht nochmal neu laden. Ich würde jetzt echt gerne wissen, wie es weitergeht. Ja, und sonst... Im schlimmsten Fall machen wir einfach dann mal eine Runde, wo wir einfach dann nur die Relikte erreichen. Wo wir einfach die Jagd nach Relikten machen, weil das wird schon bald ein bisschen zu mühsam. Für dich und für mich. Gell? Ich weiss schon nicht, wie lange das Spiel geht und ich will ja nicht allzu sehr langweilen. Also, aber wenn du bis dahin hast geschaut, dann sollte es dich nicht so langweilen. Aber wir wollen es ja nicht noch übertreiben. Ich will es mir ja nicht verspassen mit dir. Okay, danke. Das ist gut. Dann lassen wir das so. Dann gehen wir jetzt wieder da ganz runter. Da sind wir durchgekommen. Dann gehen wir da das Ding aufdecken. Was ist das? Hä? Was? Ah, das sind sicher auch so Tomatenpflänzchen oder so, die einfach Verdörrt sind. Die Ausbeutung der Felder und des Waldes führte zu Seuchen und Hunger. Immer mehr Menschen wurden krank. Ja. Stein. Ein Stein. So. Ah, Pilz, look, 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 look. Geht's da rein, oder? Ah, ah. Nö. Oder? Ja, irgendwie doch da noch. Ja. Oder auch nicht. Oh. Oh, oh. Oh. Ah. So, dort unten sind wir vorhin gesehen. Dort haben wir da mal so ein Grabi nehmen. Da sehe ich wieder ein Pilzli unter dem Boden oder so. Hä? Was? Oh. Oh. Jetzt habe ich es einfach kaputt gemacht. Ist noch versteckte Erinnerung, oder was? Da machen wir jetzt zuerst schauen. Söli. Nein. Aber das macht einem einfach süchtig, so Zeug. So, ich muss jetzt alles kaputt machen. Wir lassen jetzt... Warte, stopp, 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 umkehren. So. Vielleicht ist da irgendwo noch ein Pilzeli. Nein, jetzt lecken wir es auf. Komm. So. Was? Der Herrscher und seine Soldaten haben diesen Leuten alles genommen. Hat er nicht gesehen, dass die Menschen hungerten? Fies, fies, fies. He. Das war kein netter Herrscher. Hallo. Keramiktopf. Ah, da kann ich den Rest kaputt machen. So. Braucht eh niemand mehr, so eh nichts zu essen. So. Also. Dann gehen wir da durch. Hallo. Hast du noch mal ein Pilzli? Stege. Sind wir jetzt von hier hinten gekommen, gell? Ja, von hier hinten sind wir gekommen. Dann säckeln wir da vorne. Komm, Mal sehen, wohin diese Tunnel führen. Da geht's nie her. Hä? Muss ich wieder ein bisschen der Wolf sein? Weißt du, ich bin mir immer so unsicher. Und wenn es jetzt hier ein verstecktes Pilzli hat, sollte jetzt die ganze Zeit mit dem rumlaufen. Ja, ich bin mir jetzt wirklich am Überlegen, ob ich wieder zurück soll oder dort hinten soll schauen. Und dort hat es ja schon irgendein Pilzli gehabt. Ich bin so unsicher. Gell. Nein, und sonst, eben, wie gesagt, wir machen sonst einfach dann nochmal eine Runde, dann für die, die es interessieren. Weil die interessiert es ja dann sicher nicht. Aber vielleicht interessiert es ja jemand anderes. Oder? Wo das die Dinger alle sind. Und sonst machen wir dann einfach das Schnelldurchlauf und suchen das Zeug einfach zusammen. Wo fehlt. Vielleicht, aber jetzt sind wir 12. Komm. Und irgendwie mit dem sehen wir ein bisschen weiter. Ein bisschen besser. Dort ist eine Höhle. Oder ein Durchgängli oder wie auch immer. Nein, eben, schau, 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 schau. Da hat es schon von denen auch noch. Moment. Schauen wir schnell. Moment. Da, was ist das? Warte, warte. Oh, okay. Also, nochmal schauen. Zuerst hier durch. Ah, eben, das wär das Zweite gewesen. Das spielt keine Rolle, welches wir wären gegangen. Wir kommen da am gleichen Ort her. Ah, schau, schau, schau. Rübenhacke. Wenn wir hier mit der Wompe reinkommen, das könnte nämlich auch noch sein. Oder? Wir schauen jetzt mal. Dann können wir ja irgendwie auch durch, oder? Nein, komm wieder rauf. Da, nein, nein, nein. Oh nein. So, und Marsch. Ah ja, da pfüselt eins. Hallo. Ist das einfach ein Nestchen? Noch so ein Bett. Und nochmal ein Pilzli. Von denen haben wir jetzt schon bald mehr als von den Fleugenpilzli oder was das auch immer sind. Ja, so trockener Hals. Also. Dort unten habe ich gesehen, geht es auch noch weiter. Hallo Babys, schau, eine ganze Familie. Ah. Schnügelige. Ja, fertig, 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 fertig. Gehen wir weiter. Nein, warte, da unten ist nämlich auch noch jemand durch. Lauf. Was ist? Hallo? Oh no, ich kann nicht laufen. Nein, ich kann nicht laufen. Nein, tu mir das nicht an. Hätte ich da nicht über das Holz sollen? Ja, also, dann machen wir für heute Schluss hier. Dann schauen dann, dass ich das nächste Mal wieder genau an dieser Stelle bin und wieder laufen kann. Warum auch immer, dass das jetzt nicht gerade geht. Ich bin da über das Holz geklettert, weisst, das geht gar nicht. Also, dann bis zum nächsten Mal. Bist du hoffentlich auch wieder dabei. Also, tschüss. Ciao.